Bitteschön. Die Situation, eine deutsche Schulklasse kommt für eine Woche in ihrer Heimatland zu Besuch. Ja. Ja. So. Ihr könnt schon beginnen. Wer? Shubham, Arya, Tanya, zwei Kollegen. Okay. Arya und Shubham. Bitte schon. Hallo Arya, wie geht es dir? Hallo Shubham, mir geht es gut und dir? Ja, mir auch. Wir gehen für eine Woche in ihre Heimatstadt zu Besuch. Weißt du? Ja, das ist eine wunderbare Idee und das zeigt ich sehr gern. Ich empfange dich in meinem Heimatland. Ja, und wann wir gehen? Du hast ja. Ja, wir haben viele Ansehenswürde und Architekten, Gebäude von Mughal. Wir können छोटा इमामबाड़ा sehen und बड़ा इमामबाड़ा sehen und Clock Tower und so weiter. Ja, das ist wir haben sehr. auch viele modische Gebäude aus. Wir haben viele Einkaufszentren und wir haben eine große Einkaufszentrum. Ja, das ist cool und ich freue mich, Besuch zu sehen Möglichkeiten. Und wie gehen wir dahin? Wir können am Morgen gehen und zurückkommen am Abend. Okay, das ist cool. Und was machst du in Freizeit? Du hast wir können in Freizeit spielen oder viele andere Aktivitäten machen. Und wir haben besuchen viele Restaurants zum Essen. Wir haben auch viele Cafés und Kneipen. Ja, ich bin sehr interessiert für das. Und welche Freizeitaktivitäten machen wir? Wir können Radfahren und ins Kino gehen und Was denkst du über Schwimmen? Du weißt, wie schwimmen? Entschuldigung, ich kann nicht schwimmen. Okay, Oh, Sie, denn das ist sehr gut. Sie können schwimmen gehen auch. okay, dann bis morgen. Ja, du, bis morgen. Ja. Okay. Ja. Also bis morgen, das war eigentlich plötzlich also abgebrochen. Das Gefühl hatte ich. Okay, gut, dann sollten wir so planen. Ja? Ja, das wurde also plötzlich abgebrochen. मतलब ऐसे सब सही चल रहा था, फिर अचानक से बंद हुआ। अचानक से बंद नहीं होनी चाहिए नल, धीरे धीरे बंद करना है ताकि लोगों को पता चल जाए कि यस अब इनका हो गया है डायलॉग। Okay. Yeah, you managed everything, but the ending was little abruptive. Yeah. Okay. So how can we help the conversation? Ja gut, dann also
wir können darüber noch einmal richtige Weise planen. Haben Sie das richtig verstanden? Wer kommt eigentlich zum Besuch? Monuments देखने. Wer kommt eigentlich? Sir, Schul, our Sprachkurs School class. Aha. Read first 3 words. deutsche Schulklasse, Eine deutsche Schulklasse. a class of German. जर्मन सारे हैं कुछ. आपके यहाँ पे जर्मन सारे हैं 1 वीक के लिए. उनकी केयर करनी है, उनको घुमाना है. सो आपको ये दिमाग में रहना चाहिए, जर्मन चाहेंगे तो उनको क्या दिखाना है. उनके लिए एक्टिविटीज सारी प्लानिंग उन्हीं के लिए हो रही है, खुद के लिए मत करो. Yes. सो ये पॉइंट दिमाग में रहेगा तो हर बात में आप अलर्ट रहोगे. सो आई थिंक ये पॉइंट इतना क्लियर नहीं था दिमाग में. तो मैंने वो पढ़ा नहीं था ऊपर तक. बस वो पढ़ना है, देते- नहीं तो डायरेक्शन ही अलग हो जाएगा डिस्कशन का. वो पढ़ना है. ओके. Dann haben wir Tanja und Priyamvada. Hallo Priyamvada, Dialog haben wir hier schon vorbereitet. Guten Abend. Guten Abend. Ja, So Tanja und Priyamvada können dann mal versuchen. Guten Tag, Priyamvada. Hallo. guten Tag, Tanja. Wie geht dir? Geht es? Mir geht es gut. Und dir? Mir geht es auch gut. Ja, Priyamvada, nächste Woche kommen viele deutsche Schülerinnen Ja. in unser Heimatland zu besuchen. So, unsere Lehrerin hat mir gesagt, dass wir müssen ein Programm für ihnen planen. So, hast du einen Vorschlag gedacht? Ja, das habe ich auch gehört. Wir konnten mit ihnen in der Zoo gehen, Ja, wir auch. weil sie sind fremd. Was meinst du? Ja, wir gehen das, aber ich finde es nicht so besser ist. Ich denke, wir nach Jal Mahal, Amber Palace, City Palace gehen. Zuerst dann denke ich über andere Plätze. Ja, genau. Wir können alle in einer Woche besuchen. Kein Problem. Auch wir können unterschiedlichen Tempel oder Ausstellung oder Museum Ja, besuchen. Und welche Package für wir entweder Schulbus oder eine Mobilbus? Was denkst du? Ich denke, Surebus ist gut. Ja, ich denke auch so. Wir ungefähr 15 Personen. Ja, Ja. und ich denke, wir brauchen auch viel Zeit für Cyber Activities. Ja. Was denkst du? Ja, Wir brauchen oder nicht? ja, wir brauchen diese. Können wir Rad fahren, ins Schwimmbad gehen, ja. Einfach auch spielen miteinander. Ja, Kein Problem. gut. Und Ja, ich habe eine
Vorschlag wäre das am Abend oder wir ins Kino gehen. Was denkst du? Nein, das ist nicht gut. Sie kommen für Lernen Zeiten gehen, nicht zu Kino gehen. Und wann ist es leicht für die Freizeitplätze? Einmal oder zweimal? Zweimal ist okay, ich denke. Ich denke, am Mittag von 2 bis 4 ist besser und in der Nacht auch nach dem Film. Ja. Ja, das ist eine tolle Idee. Ja, gut. Ich denke auch nochmal über das und ich werde auch mit unserer Lehrerin am Morgen. Ja, gut. Bis bald. Auf Wiedersehen. Tschüss. Okay. Schulbus, okay? Can I visit you once again next week? Was? The Spanish musician came on our administration. Aber zwei Kollegen können sprechen. Das ist ein Dialog. Wer will nochmals? Ja, mir und Shubham. Shubham, willst du Ja. nochmal? Okay. Ja, gerne. Bitte schon. Ja. Ja. Hallo Shubham, wie geht es dir? Ja, mir geht es gut und dir? Mir geht es auch gut. Shubham, in unserem Heimatland letzte Woche eine deutsche Schulklasse kommen zu besuchen. Hast du einen Vorschlag? Was sind die Fähigkeiten vor dem? Ja. Würde ich Zeichen vor ihm. Ja, ich freue mich davon. Wir gehen zum Taj Mahal und viele Sehenswürdigkeiten ist da. Ja, und in unserer Heimatland Chicken Market ist sehr bekannt. Ich denke, wir haben viele Kleidungen kaufen und wir können auch viele Non-Vegetarian Essen entdecken. Das ist sehr bekannt hier. Und hier ist viele bekannte großes Einkaufszentrum. Wir können auch den besuchen. Ja, aber unsere Lehrerin sagt mir, dass Deutsche das interessiert für nur Sehenswürdigkeiten. Und aber Ja, wir können auch viele Sehenswürdigkeiten wie Residency, Mambara, Clock Tower und so weiter. Und ich denke, wir sind auch interessiert in Non-Vegetarian Essen. ja, natürlich. Und wie gehen wir dahin? Hast du irgendeinen Vorschlag für das? Ja, wir können am Morgen gehen und am Abend zurückkommen. In Session wir haben viele Dinge zu essen entdecken, wie Stadt und Essen. Ja, und Non-Vegetarian Essen. mit dem Wie Kebab, Biryani, Nahari. ja, und mit dem Bus oder mit dem Auto können wir gehen. Ja, wir können mit dem Metro gehen. Das ist günstig, ich denke. Ja, das ist wunderbar. Und
in Freizeit, was machen wir? Hast du Vorschlag? Ja, wir können, ja. Ja, ich denke, wir können Radfahren, viele Musikinstrumente hören und schwimmen gehen und Yoga machen und viele Parken besuchen. Ja, ich interessiere für Radfahren und was denkst du über Schwimmen? Shubham, ich weiß schwimmen nicht. If we können, dann das ist eine wunderbare Idee für ihn. Ja, ich denke auch. Dann können wir am Morgen treffen. Okay. Ja, am Morgen, das ist wunderbar. Wir können ja. Klar, also hier in Freizeit, was machen wir? Was machen wir in der Freizeit? Ja. Frage soll mit W-Wort beginnen. Und wie viele Sehenswürdigkeiten ist oder sind? Sind. Idee. Das ist gute Idee. Idee sollte man sagen. Okay. Non-vegetarische Essen. Also non-vegetarische heißt nicht vegetarische. Vegetarisch, nicht vegetarisch oder unvegetarisch. Unvegetarisch. Ja. Hast du einen Vorschlag? Klar, ungefähr. Wir sind ungefähr 15 Personen. Für Ihnen ist falsch, für Sie, Akkusativ. Du weißt, also, wo weißt du schwimmen? Nein, kannst du schwimmen? Das ist ein Können. ये एबिलिटी की बात है. So kannst du schwimmen? weißt du schwimmen नहीं बोलेंगे. Kannst du schwimmen? Okay. Aber gut.